Hier kommt die Prinzessin Hier kommt die Prinzessin Die Prinzessin, die Prinzessin Ich mag den Herbst nicht So viele Blätter Ah, da ist der Gärtner Und kaum hab ich sie zusammengereicht, sind schon wieder welche da Und da ist der Premierminister Aber keine Prinzessin Vielleicht ist sie im Schloss Ich bin hier drüben Oh, wohl doch nicht Wo steckst du? Im Gebüsch Du liebe Zeit, wo denn? Hier Oh, hallo Schlamper Hallo Was ist das? Das ist mein geheimes Geheimversteck Hier kann mich niemand sehen Ich bin ganz versteckt Aber Ich brauch noch ein Dach Für mein Geheimversteck Und warum brauchst du das? Morgen Prinzessin Man kann mich trotzdem entdecken Weil alle Erwachsenen so groß sind Ahoi Prinzessin Admiral Wie kann ich mir ein Dach bauen? Ein Dach hast du gesagt? Trag doch einfach einen Hut Nein, ich brauch keinen Hut Der hilft mir auch nicht Wie kann ich ein Dach bauen? Na ja Dächer sind eine verzwickte Sache Ja Sehr Sehr Verzwickt Ich weiß schon So Na Prinzessin Wie läuft's denn? Komm und schau mal Das ist ja toll Das ist ja toll, Prinzessin Ja, oder? Jetzt ist es gemütlich Und es regnet nicht rein Und niemand kann mich mehr sehen Das ist das allerbeste Geheimversteck Das ich kenne Ich glaub jetzt wohl nicht hier drin Ich tiefs in mein geheimes Geheimversteck Und ihr findet mich nicht Das ist schön Oh, es war doch so schön sauber Ich brauch einen Besen Ich brauch einen Besen Mein Boden ist ein bisschen schmutzig Na sowas Es geschehen noch Zeichen und Wunder Dankeschön So Was? Oh Was ist denn da los? Ich hab alles weggekehrt Aber wenn ich wiederkomme Ist schon wieder alles voll Ach ja Sowas kenn ich Die Blätter fallen genau In mein geheimes Geheimversteck Na ja, weißt du So langsam kommt der Herbst Der Herbst? Ich will aber nicht Dass der Herbst kommt Ja, so ist das nun mal Mit den Jahreszeiten Die Schwalben fliegen Zum Überwintern in den Süden Und die Blätter werden gelb Und fallen von den Bäumen Aber mein schönes Geheimversteck Du kannst doch im nächsten Jahr Ein neues Geheimversteck bauen Mir gefällt aber das Was ich jetzt hab Es ist das beste Geheimversteck Auf der ganzen Welt Oh Weg mit euch Husch Die Törtchen zum Tee Majestätin Die sehen aber lecker aus Ich will, dass der Herbst aufhört Dass er aufhört? Ja, ich mag ihn nicht Da fallen die ganzen Blätter In mein geheimes Geheimversteck Aber den Herbst kann man nicht aufhalten Püppchen Hast du's versucht? Na ja Nein Woher willst du's dann wissen? Oh Für mich bitte Milch Und zwei Löffel Zucker Danke verbindlich Was hast du denn, Prinzessin? Immer mehr Blätter werden gelb Ja, es wird Herbst Hier wird es aber nicht Herbst Wo ist sie denn? Ah Fertig Oh Jetzt sind die Blätter gar nicht mehr gelb Ja, sie sind wieder grün Und grüne Blätter fallen nicht runter Hm Jetzt haben wir Oh Oh Ich bin dran Ich bin dran Du hast deinen Zug schon gemacht Ich brauch Klebeband Klebeband? Ich hab keins Die Blätter sind grün Aber sie fallen trotzdem Du bist auch grün Ja Die wachsen sehr gut Hallo Ja, ich bin's Ach du liebe Zeit Was es nicht alles gibt Ich brauch Klebeband Ich brauch Klebeband Oh je Mal sehen, ob ich dir helfen kann Das kommt dahin Und das kommt dahin Oh Und das kommt da unten hin Und das dahin Schaut Kein Herbst mehr Was ist das Problem, Prinzessin? Wie soll ich mich denn in meinem geheimen Geheimversteck verstecken, wenn dauernd die Blätter runterfallen? Oh Muss man die Natur machen lassen, was sie will? Tja, manches kann man etwas hinaus zögern Oh Das sind aber große Blätter Das ist ein ausgezeichneter Kohl Krieg ich was davon? Aber natürlich Das wird heute eine ganz köstliche Beilage zum Abendessen Bevor du sie kochst, meine ich Fertig Du musst ganz schön müde sein nach so viel Arbeit Den Herbst aufhalten ist ganz schön anstrengend Das glaub ich Morgen spiel ich wieder in meinem geheimen Versteck den ganzen Tag Oh nein Ah Hier geblieben Halt, mein Hut Ideales Wetter zum Wäschetrocknen Prinzessin Wo willst du denn hin? Zu meinem geheimen Versteck Ah Bleib da Ein Taifun Die Luken schalken Nein Schlamper Schlamper Lass ihn Ruhe Oh Nessi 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 Oh je Jetzt hab ich kein geheimen Versteck mehr Ich glaub den Herbst kann man nicht aufhalten Prinzessin Ich glaube da hast du recht Aber wozu sind die Blätter dann gut wenn sie nicht mehr auf den Bäumen hängen Schlamper nicht, aber schon gut Du siehst ja ganz fröhlich aus Vermisst du dein geheimen Versteck nicht? Ich kann noch was viel besseres spielen Was denn? Das was man nur im Herbst spielen kann In große Blätterhaufen hüpfen Schlamper Du springst ja ganz schön hoch Der Herbst ist toll Das war's für heute